Is WAZ mit Musik verwöhnt. Wir spielen für euch die 16er Bua. Ihr hört heit Lieder aus früherer Zeit und manche Hodern sind schon von heit. Das Wienerlied geht sicher nicht verloren. Der Patrick spielt die Harmonika, der Klausi zupft auf der Gitarr. Als Backl spielen wir noch den Werner Schein. Die Quetschn klingt heit super fein. Die Kontra pumpelt hinterdrein. Und 's Gsange klingt jetzt auch schon recht human. Drum, Leidl, grüß euch, servus, grüß dich. Es wird Zeit, mit Musik verwöhnt. Wir spielen für euch die 16er Bua. Ihr hört heit Lieder aus früherer Zeit und manche Hodern sind schon von heit. Das Wienerlied geht sicher nicht verloren. Habe die Ehre, grüß euch Gott, meine lieben Pawlatschistingers. Grüß euch, servus, grüß dich zur Pawlatsch Nummer 167. Wirklich? Nicht 68? Nein. 67, bist du sicher? Schau nach, jetzt schau mal nach. Also, tun Sie mich nicht, ja, 167, ist recht. Tun Sie mich nicht verunsichern, aber was zweifle ich an dir, was zweifle ich an dir, ja, auch ich habe mich schon geirrt. Mitunter, mitunter. So, jetzt trau ich mich gar nicht sagen, wer der Erste war. Beim Chat, du sagst dann immer, wer es anders ist. Matthias Mariacher. Matthias Mariacher, der Erste. War der Erste. Siehst du, da hab ich jetzt den Maber stehen, als Ersten zum Beispiel bei mir. Warum auch immer. Wir grüßen aber beide mit Freuden. Ebenso in Straßenhahn, Sandros Musikautomaten, Kite K, servus miteinander, grad von Zonkers Welt rübergehupft. Was war beim Zonker leicht? Was hat der gehabt jetzt da? Was hat der am Mund da? Ja, wird irgendein Motochip, Dip, Tratsch oder irgend sowas vielleicht. Ja, ne? Wahrscheinlich, wahrscheinlich. Auf jeden Fall. Kite K, Weltklasse. Dankeschön, schön, dass du da bist. Rudi Korbes ist da, der Rodolfo Corbesso. Florian Lukesch, jawohl. Carsten Wirth, Herr Brenner vom Feldberg, ebenfalls wahrscheinlich direkt um. Servus. Na, große Freude. Karin Albertine Pristernick, jawohl, gerade erst gesehen. Gerade erst gesehen, am Donnerstag. Jawohl. Beim Taschler. Hat uns wieder sehr gefreut. Guten Tag, Papa in the house. Papa 01. Jawohl. Einmalig. So, der Ulrich ist da. Jawohl. Sophie's Life. Hallo meine Lieben, ganz liebe Grüße von den Kirchschlagern. Liebe Grüße, liebe Grüße. Liebe Grüße retour nach Kirchschlag. Bucklige Welt forever. Der Franz M. ist am Start. Jawohl, freuen uns auf eine gute Unterhaltung. Hoffen wir, dass wir's zusammen. Michael Unger, jawohl. Wir tun unser Bestes wieder. Jawohl, immer dabei. Musikraum ist am Start, Fritzl Stadtlos. Unser aller Fritzl. Wahrscheinlich der einzige Fritzl in Sankt Grätzl, also rund um, im Rhein-Main-Neckar. Nein, Rhein-Main-Neckar ist ein Blödsinn. Neckar, Saale, nein, was ich, wie sagen, ist ja wurscht. Im Bereich, der Fritzl wird's gleich hineinschreiben. Ja, ich merk mir's nicht, ich merk mir's nicht. Aber auf jeden Fall ist es ja wurscht. In den Weinbergen rund um Heidelberg. Wahrscheinlich der einzige Fritzl. Der Maiki aus der Steiermark ist dabei. Servus, Grüße an die Justine natürlich. All my stuff. Es scheint, als wäre Weinnachschub gekommen. Indeed, indeed. Spaziergang, Spaziergang, Spaziergang. Jawohl, Spaziergang, auf dich werden wir dann noch extra zu sprechen kommen. Mit ebenfalls großer Freude. Jawohl. Und die Daniel Schlögl. Servus, ihr Lieben, Grüße vom Krankenlager. Immer noch krank. Jesus Maria. Jesus Maria, Josef Daniela. Aber bist schon daheim? Das letzte Foto, wie ich gesehen hab, auf Facebook oder irgendwo, oder, da warst, glaub ich, in einem Spital. Das muss uns reinschreiben, Daniel, ob du daheim bist oder im Spital. Weil dementsprechend werden sich die roten Achteln entscheiden. Maggie Pemberton, Servus noch aus Wien, jawohl, Maggie, grüß dich Gott. Maggie, wir werden uns noch hören, warum wir nicht zusammengekommen sind, aber melde mich noch, weil du bist ja nicht mehr allzu lang da, glaub ich, ne? Ich glaub nicht. Ich glaub, du fährst schon bald wieder. Aber auf jeden Fall, ja, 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 wir werden uns noch hören. So. Der Carsten Wirth: Hab mir so viele Wiener Lieder im Krankenhaus angehört, ist voll geil. Ich mein, dass du im Krankenhaus warst, is net geil, aber es freut mich, dass dir die Wiener Lieder taugen. Alexander Hauser. Alexander Hauser is am Start, servus, grüß dich. Ebenfalls beim Daschler gesehen das letzte Mal. Die Skyfall is da. Der Markus Pristonik, endlich wieder Montag, endlich wieder Bawlatschenzeit. Guten Abend an die Buam und die Bawlatschisti. Markus Pristonik, auch leiwand gewesen am Dunnerstag. Dunnerstag war grandios. Grandios, grandiose Session beim Daschler. Legende. Legende. Legende wie immer. AG Gastig is da. Aus Kagran, diesmal net aus Tirol, sondern aus Kagran. Servus, grüß dich, gut weit gheit. Na, hey, heit sin wir beieinander. Wolfgang Krotzger is da. Große Freude. Mein Bruder ist da. Mein Bruder, jetzt, da, Thomas ist sicher, die Momo M sicher. Maria-Luise Leb, hallo Lieben und schönen Abend sende ich euch. Jawohl, servus. Na, Munro, Munro, original. Hast du die Hetti schon erwähnt? Hab ich gar nicht. Nein. Hetti ist auch da. Aber ich weiß ja gar nicht, ob ich so weit schon bin. Das ist ja Wahnsinn, was heute los ist. Der Munro natürlich aus Thailand muss immer einen besonderen Gruß bekommen. Der hat den weitesten Weg sozusagen. Sozusagen. Jawohl. Maggi geht zwischendurch wieder in die Bar, spült das Bar. Ja, da ist, das hab ich schon. Die Hetti hab ich schon, jawohl. Dampfhammer 57 ist da. Yes, grüß dich. Lord Tower, Thomas Steirer, jawohl. Thomas Steirer, Bruderherz. Eine Orgie voller rote Achteln für Carsten Wirth, Hebriner von Feldberg. Feldweg, jawohl, Landtagstromer, das ist aber mörderisch leiwand. Ja. Der Kurpfalz, ja, Fritzl Stadl, ich hab eh gewusst, es ist mir nur nicht eingefallen. Das ist ein Unterschied, ne? Das ist schon ein Unterschied. Ob ich was nicht weiß oder ob mir was nicht einfällt. Der Kurpfalz, der Kurpfalz. Patrick muss schon. Weit gheit, 5 Euro. Peer Character doing a classic Mic Drop. Jawohl. Ja gut, Patrick, dann müssen wir jetzt aktiv werden. Da müssen wir jetzt sofort aktiv werden, ja. Warte, ich schalte sofort um aufs Kamerakind Patrick. Jawohl. Jawohl, ich mach mich auf den Weg. Bitte check einmal einen Wein. Dabei begrüße ich noch herzlich Werner Wichtig, Slowene. Peter Kissinger. So, schau, was hat er, der Patrick? Da, ihr seht es, der Weinkühlschrank ist voll gefüllt. Ja, mit köstlichem Jawohl, jawohl, dann sagen wir gleich dazu, was ist. So. Mit dem starten wir heute. Jawohl, das klingt nach einem Plan. Das klingt nach einem Plan. Jawohl. Yes. Wiener Gemischter Satz. Oder brav, ja. Da sitzt er. So, was haben wir da? Gleich mal anstecken. Wir haben da Toni's Wiener Gemischter Satz DAC 2022. Erzeugerabfüllung Toni Allen. Und man muss jetzt dazu sagen, um was es sich dreht, nämlich um einen Wein vom Schilling. Genau. Keine Ahnung, warum das ein anderer Name draufsteht, was da ist, aber auf jeden Fall handelt es sich hier um eine Gemeinschaftsproduktion vom Weingut Schilling in Strebersdorf und von unserem Oberbablatschistinger, zumindest Gruppenleiter, ne, kann man sagen, Facebook-Gruppenleiter Georg Scheurer. Der ist jetzt noch nicht da, wird sicher dann noch reinschauen. Und er hat sich gemeinsam mit dem Schilling, haben sie gesagt, sie werden zwei Kisteln uns da original einmal zur Verfügung stellen und das taugt uns natürlich sehr. Wiener Gemischter Satz, handgelesen. Von Hand geerntet. Ja, das kann ich dann, ich hab dann nachgeschaut, das kann ich dann was vorlesen, damit das alles einen Wert hat. Aber jetzt einmal auf die Wildkeit mit einem Glasl Scheiberer Deluxe. Jawohl. Prost. Die sind sogar gestimmt heute. Jetzt nimmer. Ja. No. Ui, der ist gut. Fruchtig, frisch. Sehr fruchtig. Ganz fruchtig. Was ist der Hauptding? Für das bin ich nämlich zu blöd als Weinschmecker. Aber was ist dieser Hauptschmackel? Weißburgunder oder sowas? Das ist viel grüner. Ich sag halt Weißburgunder oder sowas, weil man halt gerade. Schon grüner. Schon grüner Veltliner. Pfefferl? Pfefferl, vor allem das Paprika. Ein bissel mehr, weniger Pfefferl und mehr so Paprika. Ja, ja, das stimmt. Ja. So, aber pass auf, Patrick, jetzt sauf nicht gleich alles. Jetzt müssen wir nämlich noch einen Schluck, bevor wir da weitergehen. Ich muss schon. Ja, aber jetzt müssen wir noch auf wen trinken, nämlich auf die Tanja Stögel. Bin jetzt eine Woche zu Hause, war nur in der Tagesklinik zur Kürettage. Quasi zum Tausender-Service. Na, Hauptsache, du bist am Weg der Besserung. Und deswegen natürlich für unsere Principessa dei Bawlatschisti müssen wir alle miteinander. Wir müssen einen Schluck trinken und ihr, bitte, haut eine zur Genesung von der Daniela. der raschen Genesung. Haut's eine bitte. Rote Achteln, aber eine Orgie an rote Achteln, damit's besser wird. Jawohl. Und dann müssen wir noch klären, was dann mit dem Carsten Wirth war, weil er auch gesagt hat, im Spital. War das der Carsten Wirth? Ich glaub. Ich glaub, ja. Weil da müssen wir dann auch schauen, was da los ist. Müssen wir, so. Musikraum, ja genau. Scheint, als ob die Fastenzeit vorbei ist. Josephis Life. Ganz liebe Grüße von Johanna. Da schicke ich natürlich besondere Grüße zurück. Das sind meine Großnichten. Ne, siehst du auch? Ja. Ein Kulturprogramm geben sie in Kirchschlag. Meine Großnichten ziehen sich eine die Pawlatschen, wo noch ehrlich Wein getrunken wird, Wiener Lieder gesungen wird. Das ist noch eine gescheite Unterhaltung. Auf die Principessa. Haben wir eh schon, haben wir nicht? Principessa haben wir noch nicht angestoßen, haben wir nur geredet die ganze Zeit. Ich glaub schon. Nicht? Na? Jesus. Daniela. Ich hab nur von die Achteln geredet, genau. Der Toni Allen ist nämlich der zukünftige Schwiegersohn vom Schilling, hab ich grad. Ah, ich verstehe, ich verstehe. Der Franz M. hat grad geschrieben. Ah, drum. Und der hatte letztes Jahr auch einen wunderbaren Bouvier, nicht nur letztes Jahr, da drinnen liegt auch Bouvier auch drinnen, hab ich jetzt gesehen. Ah ja, ja, das andere, genau, das andere Fleisch. Na, Weltklasse. Weltklasse. Schau, der Michael Unger schaut auf uns. 61 Zuschauer und nur 11 Daumen hoch. Ja, da geht mehr. Haut's eine bitte die Daumen auf da. Bei mir sind sogar 63 Zuseher. Also sehr schön, sehr schön, sehr schön. Wir freuen uns. Aber jetzt müssen wir sagen, was war denn beim Zonko jetzt gleich drüben? Weil der hat euch sicher umgeschickt. Brav wie er ist. Brav wie er ist, Weltklasse, unser aller Zonko. Unser aller, ja gut, jetzt wo er quasi ja am Land wieder daheim ist, jetzt blüht er wieder auf. Jetzt, wo er Weinviertler geworden ist, nicht? Ja. Ist es noch Weinviertel? Ich glaub, Pulkrautal, ich glaub schon Waldviertel. Das ist genau Grenze Wald, Weinviertel, Pulkrautal, ja. Oder ist schon Waldviertel? Ich glaub, das ist schon Waldviertel. Ja. Bin mir aber unsicher. Aber es gibt einen Wein dort, also von dem her. Aber das interessiert ja wiederum den Zonko nicht so. Das ist ja das. Schau, die Welt geht ja wohl in Nordrhein-Westfalen. Ja, genau, der Peter Kissinger bringt's auf den Punkt. Das wichtigste Studio-Equipment, das Weinschrankerl, meine ich. Jawohl. Das ist auch das teuerste Equipment, weil der frisst Strom. Und das ist auch das lauteste, muss man sagen. Slowenisch wie ein Weinschrank, jawohl. Ich tät aufpassen, sonst steht ein Schreckgespenst vor eurer Tür. Ugly Gastic. Du tätst uns nicht schrecken. Nein. Hab letztens beim Hofer einen Hillinger Wein gesucht, aber nix gefunden, all my stuff. Naja, ich weiß nicht, ob der immer einen hat. Immer nicht, aber fallweise, ja. Kann schon passieren, ja. Oh, ich hab gefreut sich über den Klang der Klar. So, ich muss da weiterkommen, sonst kommen wir. Hätte ich gern einen dritten 3D-Drucker zum Mittrinken. Bravo. Ja, ich schau, wo ich noch bin, heißt. Die Wampen. Schau, Johanna würde sich mal wieder ein Lieblingslied von euch wünschen. Die Wampen, die machen wir natürlich. Die machen wir. Machen wir gleich. War heute im... Ah, die Welt geht ja mit Kleinkasu, mit kleinen Auto. Weltklasse. Schau, ihr Glitschi, diese Bubble ist jetzt auch dabei. Schau, da sind schon die Achteln. Achteln, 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 bist du gescheit. Ja, so gehört sich das, meine Lieben. Bist du gescheit. So, Carsten Wirth, bin seit einer Woche im Spital. Diese Woche geht's wieder heim. Auspuff erneuert. Alles klar. Na ja, alles klar. Heut war MotoGP-Tratsch, sagt der Tablet, alles klar. Kite K auch. Ja, okay. Slowene, danke schön. Ja, ich hab mir gedacht, kann nur irgendwas sein von Zonko. Oh, gut. Aber dann muss ich euch jetzt nur einmal bitten, dass ihr eure rote Achteln-Daumen aktiviert, eben für den Carsten Wirth, der noch im Spital ist. Aber passt. Diese Woche geht's wieder heim. Aber damit es auf jeden Fall gut funktioniert, dann bitte haut's nochmal eine Orgie an rote Achteln für den Carsten Wirth und wir natürlich, Patrick, da tu nicht Handy spielen da jetzt, wenn wir da jetzt in Carsten hochleben lassen. Ne? Glasl Schäberer für den Carsten Wirth. Jawohl, genau. Carsten, alles, alles Gute. Gute, schnelle Genesung. So. Ach so, gestern war das MotoGP-Rennen. Ja, siehst du, da bin ich halt nicht am Ding so. Aber jetzt machen wir für die Johanna, für unsere, meine Großnichte und natürlich für alle anderen, die es auch wollen, einen Klassiker der Wiener Literatur, speziell jener der 16er Buben. Die Wampen. Ne? Michael Salmen und Walter Kaiser. Jawohl. Die zwei Schlankersten. Die zwei Schlankersten. Haben das Liedl über die Wampen geschrieben, das ist einmal einmalig. Ja. Wann d' Leit in Grinzing bsoffen sind, da tan s' glei renommieren. Da fangen s' glei zum Aufstehn an, zum Schwindeln und zum Lieren. Was sie net sind, was sie net haben, für mich sind s' arme Hund. Ich sag ihnen glei, was ich hab. Und des hat seinen Grund. Ich hab a Mordstramwanten, die zeig ich gerne her. Und wann ich net die Wanten hätt, wär ich schon Millionär. Ich hab a Mordstramwanten, die kost a Schippe Geld. Und wann ich net die Wanten hätt, hätt ich auf derer Welt eine Villa am Meer, ein Rolls-Royce mit Chauffeur, zwei Diener und a Kammerfrau, die ganze Woche blau. A Yacht brauchst net mol, a Weiberl, des mir gfallt, aber net einmal um noch viel mehr geb ich mei Wanten her. Wann ich dann aufs Finanzamt geh, da trifft mich gleich der Schlag. Da legen se natürlich en Zettel hin mit 45 Frage. Vermögen, Erbe, Grundbesitz, Geschäft und Inventar. Aber ich druck da fest mit Bleistift auf und schreib aufs Formular. Was hab ich noch? Ja, pass auf. Ich hab a Mordstramwanten, die zeig ich gerne her. Und wann ich net die Wanten hätt, wär ich schon Millionär. Ich hab a Mordstramwanten, ja, die kost a Schippe Geld. Und wann ich net die Wanten hätt, hätt ich auf derer Welt eine Villa am Meer, ein Rolls-Royce mit Chauffeur, zwei Diener und a Kammerfrau, die ganze Woche blau. A Yacht brauchst net mol, a Weiberl, des mir gfallt, aber net einmal um noch viel mehr geb ich mei Wanten her. So schaut's aus. Einmalig. Haben wir schon länger nicht gespielt, Haben wir schon länger nicht gespielt, glaub ich, ja. Absolut, absolut. Schau dir was an. Kommt mir so vor, ja. Jawohl. Den gerne in den Taschler. Ja, Mägi beim Taschler, das war schon ein Hit, gell? Ah, Taschler war großartig. Ja. Maria Luis, genau. Gute Besserung an all denen, die krank sind. Das ist gleich mit an. Genau, ja. Na, Taschler war wirklich Weltklasse, war bummvoll. Bummvoll, ja. Absolut gsteckt voll. Und es war für mich auch ein wirklich wichtiger Tag, auch als Musikant, als Musiker, weil es natürlich immer dann schwierig ist, auch so ein Thema jetzt da so reinbringen, aber einige wissen's, einige nicht, jetzt, da kann man das ja dann so sagen, weil eben am Donnerstag in der Früh leider mein Herr Papa, ein paar Mal habt's ihn gelesen im Chat, von uns gegangen ist. Der Roman. Jawohl. Ja. Und wie es zu erwarten war natürlich, aber ja, nichtsdestotrotz ist es eine mörderische, ja, eine Herausforderung der Gefühle. Ja. Und der Patrick hat dann sofort natürlich, hat mich gefragt: „Hörst du, und spielen heute Abend, geht's eh, oder soll ich mich um wen kümmern?“ Und ich sag: „Nein, das geht auf jeden Fall, weil zum einen ist es ja etwas, diese Wienerlied-Geschichte, und speziell beim Taschler, muss man echt sagen, speziell dort auch noch dazu, das ist ja etwas, was uns wahnsinnig taugt.“ Ja. Also das ist für uns ja wirklich eine Leidenschaft, die wir hier ausleben können und dürfen. Und das natürlich als solches, an so einem schweren Tag ist es eine, ja, naja, ich weiß nicht, wie man das sagen kann, weiß nicht, was für ein Begriff dazu gibt, aber es hilft dann. Es ist jetzt keine Ablenkung, dass man sagt, na, da bin ich wenigstens abgelenkt und dann magst du wieder mit den Leuten, sondern es ist die Musik. Die Musik ist halt, ja, da wirklich therapeutisch zu sehen. Und ja, wie gesagt, ich hab nicht gewusst, wie man das sagen soll oder wie man das bringt. Jetzt magst du ein Pawlatsch nehmen zum Beispiel, jetzt sitzt man beieinander, oder auch wie es beim Taschler war, nicht? Ja. Weil, wie gesagt, die einen wissen's, die anderen nicht. Jetzt willst du aber nicht die Leute alle runterziehen, nicht? Was ist denn das für ein Abend oder ein Pawlatschen, wenn du gleich anfängst mit sowas. Aber ich denk mal, es gehört irgendwie gesagt, damit's gesagt ist, ja, ja, damit man's weiß. Aber wie gesagt, wir sind unendlich traurig, die ganze Familie natürlich. Wir sind aber, wie soll ich sagen, oder es überwiegt bei weitem die Dankbarkeit und die schönen Erinnerungen. Und du hast ihn ja auch gut kennt, mein Vater, die wir da immer haben, und die Familie ist beieinander. Und ja, also mehr Worte können nicht sagen, was ist, aber es geht uns allen gut in dem Zusammenhang. Es ist halt ja, wie's Leben so ist. So ist, ja. Aber natürlich wollen wir schön Vater heute ehren, auch, jetzt tät ich mal sagen, mit einem ordentlichen Schluck Wein. Hab mit deinem Vater durchaus des Öfteren auch einen Wein getrunken. Mitunter. In früheren jungen Jahren noch. Oder auch Jawohl. Jawohl. Vom Papa. Auch ein Bierli, Roman, Prost. Ja. Oder zwei oder drei Bierchen. Und der Papa hat ja mit uns was mitgemacht in der Studentenzeit, muss man echt sagen. Also die Mutter auch. Mutter auch, aber Vater schon. Weil natürlich, ja, na ja, weil wir halt sind, wie wir sind, was sollst du machen? Ich danke euch schon, einige haben eingeschrieben, ja. Beileid, ich danke euch vielmals. Ja, und Maggie, das ist übrigens auch der Grund, warum wir da jetzt noch nicht, also warum wir leider nicht zusammengekommen sind. Bezüglich einer Pawlatschen, das hätte ich wirklich gern gehabt irgendwie, dass die Maggie heute da in der Pawlatschen gewesen war, aber das waren jetzt dann die Umstände, dass ich halt auch natürlich nach Niederösterreich zur Mutter und zu meiner Familie immer wieder außi hab müssen und wollen. Ja. Und da haben wir jetzt dann nächste Woche, oder na, diese Woche ist ja schon Montag, diese Woche ist Begräbnis. Und ja, und daher, Maggie, es wird sich wieder eine Möglichkeit finden. Das nächste Mal, wenn du in Wien bist, müssen wir schauen, wirklich, dass es ein Pawlatschen ausgeht. Ja. Unbedingt, ja. Unbedingt. So, ich danke euch allen vielmals für eure Beileidskundgebung. Ja. Rudi Korbes, genau, man ist unter Menschen, die einen gern haben. Jawohl. War leiwand, Rudi, dass du da warst beim Taschler. Ja. Jawohl. Ganz leiwand. Achso, die Marie-Luise ist die Maria, was beim Taschler war. Jawohl, jawohl. Maria-Luise. Ganz großartig. Ja. Ich danke euch schön. So. Hoppala, was ist denn da? Nein, das wollte ich nicht. Der Tod ist ein Freund und will ein Lausbub noch sein. Ja, genau, ein Spaziergang. Das war natürlich was, das Engerl aus Karlau. Aber ich sag dir was, den hab ich letztens erst den Text in der Hand gehabt. Das muss ich wirklich mal wieder einlernen, weil das ist gar nicht schlecht. Gefällt mir. Aber das ist bei manchen Kompositionen so, gell, Patrick? Das heißt, das da, die uns gar nicht so taugt haben und jetzt irgendwie in späterer Zeit. Jetzt irgendwie kommen sie wieder da. Das gefällt mir eigentlich, nicht? Ja. So, genau. Ja, also ich danke euch vielmals. Bravo, Sandro, war beim Üben. War beim Üben. Schau, der Josef Tartl ist da und zwar im Wohnzimmer. Weltklasse. Servus. So, pass auf, ich würd sagen, pass auf, wenn wir schon quasi diesen mehr oder weniger melancholischen Moment haben, machen wir ein Lieblingslied von meinem Vater. Ja. Das ist jetzt fast ein bisschen, das muss ich jetzt wirklich erklären, weil der hat ja einige Lieblingslieder gehabt. Und eins davon war die Einsamkeit von uns, ne? Die Einsamkeit. Nur, das muss ich jetzt schon sagen, das ist nicht, weil er sich jetzt da besonders drin wiedergesehen hat oder sonst was. Also im Gegenteil, zum Glück war er nicht einsam. Nein. Und gar nichts. Aber das war halt ein Lied, das er wirklich gern gehabt hat. Und das könnte man jetzt einmal spielen. Und dann werden wir uns um das Kistel kümmern, was da steht. Ja, ist eine gute Idee. Hoffe, das ist in eurem Sinne, weil die Einsamkeit, glaube ich, haben wir jetzt eh durchaus schon länger nicht gespielt. Und die schicken wir quasi auf. Jawohl. Man kennt fast sagen, zu jeder Zeit spiel ich den Trottel für die Leit. Und manches Mal platzt mir der Kragen, da kennt den Wurstl jeder schlagen. Den Kasperl spielen, das stört mich nicht, dank meinem Freund, der zu mir steht. Ein guter Freund hat immer Zeit, mein bester Freund heißt Einsamkeit. Und bin einmal ganz allein, so sind wir dennoch immer zwei. Ich und mein Freund, die Einsamkeit, mit ihm bin ständig ich zu zweit. Und will einmal allein sein, dann lad ich mir ein paar Freundl ein. Wenn ich wo hinkomm, sagt man gleich: Unterhalt mich, komm, ich lad dich ein. Und so machen wir Hetze ungeniert und krieg meinen Rausch so finanziert. So lachen wir beim Wein vereint, aber trotzdem bleibt man nur ein Freund. Ein guter Freund hat immer Zeit, mein bester Freund heißt Einsamkeit. Und Wiener war ich ganz allan. So sin mer denn doch immer zwa. Ich und mei Freund, die Einsamkeit, mit ihm bin ständig ich zu zweit. Und will ich emol allan sei, dann lad ich mir e paar Freindl nei. Und hat das Leben das End gebracht, kein Mensch mehr über mich dann lacht, also mach die Aage langsam zu und geh alleinig dann zur Ruh. Nur einer gibt mir noch Geleit. Es ist mein guter alter Freund, die Einsamkeit. Ich und mein Freund, die Einsamkeit, mit ihm bin ständig ich zu zweit. Und will ich emol allan sei, dann schlaf ich einfach ganz tief ein. Jawohl. Schöne Nummer, geht um. Absolut. Eine schöne Nummer. Ja, wirklich. Also, aber man muss eben wirklich dazu sagen, das war jetzt, es hat ihm einfach sehr gut gefallen. Sehr gefallen, ja, ja. Ist nicht irgendwie eine besondere Identifikation gewesen, ne? Zum Glück. Zum Glück, zum Glück nicht. Also war der Vater eben ein durchaus sehr geselliger, lustiger Mensch. No, nein, er hat natürlich durch die noch geselligere und lustigere Art meiner Mutter, nicht, hab ich natürlich das Beste von beiden Welten abbekommen. Na, wir haben viel Theater gehabt. Ja, irrsinnig viel. Und war wirklich eine schöne Zeit und ja, also er wäre jetzt am 30. April 90 geworden, also ein hohes, ein würdiges Alter. Und er hat drei Burmer. Warte mal, jetzt, warte, das muss ich gar überlegen. Fünf Urenkel. Fünf Urenkel, ja. Von mir keins. Von mir gibt's nicht einmal Enkel, aber fünf Urenkel, ja, wirklich wahr. Also, ja, ja, kann man sagen, wirklich würdig. Patrick, schenk mir noch mal eins, also gut. Ich danke euch schön für die vielen, vielen Achtel, was da reingehauen habt. Dann hauen wir gleich wieder was zusammen. Bravo. Schau, Maria Luis lebt. Es war ein wunderschöner Abend mit euch allen und danke für eure Gesellschaft. War Weltklasse. Daschler war wirklich Weltklasse und schön, dass du da warst und dass dir gefallen hat. Das taugt mir sehr. Und, jawohl. So, schau. So, und jetzt hab ich mir gedacht, pass auf, jetzt nochmal einen Schluck, sozusagen, um das mehr oder weniger jetzt thematisch abzuschließen. Jawohl. In großer Dankbarkeit und Erinnerung. Prost. Jawohl, zum Wohl. Mitschaffen mit den Jungen. Ja, die Mutter, gell? Deine Mutter, großartig. Aber das hat sie gesagt, aber zu meinem Bruder auch. Ja, heute da ist Thomas Pasleck, hat sie gesagt. Aber zum Papa auch noch. Was saufst du mit den Jungen? Mit Jungen, was du das nicht mehr vertragst. Weißt du, ja, ja. Und das hat er nicht einmal gehört, ja? Großartig. Das sind immer diese schönen Erinnerungen, weißt du? Ja. Das ist Ja, nein, es ist der Wahnsinn. Fünf Urenkel, das ist ja viel live, genau. Fünf Urenkel, jawohl. Schau, der Cat K., mein Bruder ist letzten Sommer überraschend von uns gegangen, ist das, nein. Ja. Zu sehen, wie du mit deinem Verlust umgehst, Klaus, ist echt ermutigend, ja. Du, es ist, wie soll ich sagen, erstens ist es schon ein paar Tage her und es war halt auch ziemlich genau ein Jahr nach meinem Herrn Papa, ja. Ja, ja, stimmt, ja, stimmt. Nein, es ist, und wirklich, und die Musik, oder wenn man etwas macht, was einem wirklich irgendwo eine Kraft gibt, ne? Es ist ja, ich bin schon immer saumüd, wenn man heimkommt vom Spielen, aber es ist trotzdem, es ist eine Art Energie, die man tankt. Und das hat schon was für sich. Und wenn ich mir jetzt denke, jetzt müsste ich in der Zeit irgendwas tun, was ich wirklich abgrundtief ablehne, na, dann war das noch schwerer gewesen. Aber wie gesagt, das ist halt, ja. Und es ist ja so. Schau, der Michael Unger haut gleich millionenfach die Achteln rein. Ich danke euch schön. Und ich hab mir jetzt gedacht, dass wir als Übergang zum Thema Wein, weil wir da jetzt hergängen, dass mer net glei e Hol-oder-Roh-Gschicht machen, sondern die wunderschöne Nummer „Beim Wein darf's net fad sein“, sozusagen als Überzug, Überleitung ins nächste Thema geben, wo der Spaziergang eine mächtige Rolle spielt. Da muss ich was dazu sagen zu der Nummer. Unlängst hat mich meine Nachbarin gefragt, was so mein Lieblingslied ist. Und das ist momentan, also es hat sich so im Laufe der letzten Wochen, ja, Monate eigentlich entwickelt, das ist die Nummer „Beim Wein darf's net fad sein“. Ist momentan so ein Favorit von mir. Wenn mich jetzt einer fragt, was ist jetzt, das ändert sich immer wieder, nicht? Aber momentan. Weißt du, warum? Weil ich es interpretiere. Wahrscheinlich. Weil das einfach, natürlich, ist ganz klar. Ist ganz klar. Du kennst es halt von mir jetzt, nicht? Nein, ich muss ehrlich sagen, die hat sich irgendwie dazu entwickelt momentan, ja. Justus, na genau, der Sandro wollte euch nachfragen, wie es bei euch beiden ausschaut. Am Freitag, 14 Uhr, werkeln mer im Böhmischen Prater. Jetzt, abgesehen davon, wir spielen ja jetzt. Wir spielen am Abend. Da ist ja was reingekommen. Wir spielen. Ja, wir haben geredet, ja, das weiß ich noch, Sandro. Vor langer, langer Zeit, ja. Naja, lange, ja, das ist reingekommen. Aber vielleicht, ich will's noch net ansagen, Sandro. Ich will's noch net ansagen. Ich kann's jetzt wirklich net sagen. Aber da tun mer nochmal korrespondieren. Da tun mer korrespondieren noch, ja. Da tun mer nochmal korrespondieren, weil ich tät mich schon gern treffen mit dir und ja, wir spielen um dreiviertel sieben sollten wir. Ja, gut, aber das könnte ja ausgehen, zumindest auf ein Plauscherl. Ich weiß nur halt nicht, wie's bei mir ist da. Ja. Genau. Die Maggie, Weltklasse. Ich nächtige dann in Ottakring. Da schon, ja. Na ja, also, Saufen zum Heim, das muss ich wieder selber heimfahren, ne? Da haben wir's wieder, da haben wir's wieder. Na ja, gut, das sind die Haberer. Geht schon gut an, das geht schon gut an, das nächste Mal. Na gut. Kann ich auch mal ein paar Achteln trinken. Recht hast, recht hast. Sollst auch mal was trinken. Nicht nur daheim immer. Sollst auch mal was trinken. Daheimtrinker. Siehst du, ich gar nicht, ich gar nicht. Ich trink daheim nur bei der Pawlatschen. Gestern ein Flascherl Wein ist mir gestern Abend. Wirklich wahr? Herrlich. Nein, ich hab Da hab ich mir noch sogar noch ein zweites geöffnet. Was da rauskommt, was da rauskommt. Nein, ich bin tatsächlich daheim, ich trink nix. Man kann nicht einmal sagen, nicht einmal allein, sondern weil mein Munkelein trinkt dann schon ganz gern einmal ein Achtel. Selten, wirklich selten, dass ich eins mittrink. Nur wenn ich halt dann draußen bin und ich darf, ne, dann natürlich hol ich da rein, ne? Beim Wein darf's net fad sein, bei einem Lied musst schee staad sein, sonst hast nur die halbe Freid. Beim Plaudern musst lieb sein und beim Bussern a Dieb sein. Tust das net, tut's dir später einmal leid. Das Leben is a Hutschen, einmal oben, einmal unten. Am schnellsten verfliegt oft a glückliche Stund. Drum darf's niemals fad sein, kommt das Glück, musst schee staad sein. Nagel's an, weil sonst fliegt's dir davon. die Stadt sein. Sunst host nur die halbe Freid. Beim Plaudern musst lieb sein und beim Busseln a Dieb sein. Tust das net, tut's dir später amal leid. Das Leben is a Hutschen, amal oben, amal unten. Am schnellsten verfliegt oft a glickliche Stund. Drum darfst niemals fad sein, kommt das Glück, musst schön staad sein. Nalli's an, weil sonst fliegt's dir davon. Großartige Nummer. Jawohl. Jawohl. Feriwunsch. Wahnsinn. Ja, die Waldkeit, ja, die Waldkeit hat ja auch so eine harte Geschichte. Da haben wir einen, ja, genau, mein Schwiegerpapa, gell. Na, furchtbar, furchtbar ist. Ja, wenn man schon davon redet, bei mir in der näheren, in der weitschichtigen Verwandtschaft auch ein Todesfall. Na geh. Der zukünftige Schwiegervater von einem meiner Cousins, vom Florian, von der Yvonne, der ist vor ein paar Tagen an einer Hirnblutung gestorben mit 58. Ja, Alter. Die heiraten in 2 Monaten. Na, bravo. Also es ist momentan, es ist schon wieder sehr leiwand. Das ist, ja. Vor allem, was mir gerade einfällt. Ja, ja, was, ja. Ja. Wahnsinn, ein Wahnsinn. Aber was sollst du machen? Was sollst du machen? Man kann ihn ja stehen und liegen lassen, ne? Nein. Deswegen ist natürlich, ist halt das da schon mitunter ein Ding. Aber alle, wir werden alle da durchkommen. Ja. Alle werden wir durchkommen. Waldkeit auf jeden Fall. Jawohl. So. Da müssen wir anstoßen. Das war Waldkeit. Hab ich mir jetzt grad. Gut, der ist gut. Schau, Thomas. Florian Gröninger! Jawohl, sauber Bub, sagt der Florian, jawohl. Einmalig, schön, dass du da bist. Markus Volker haut eine die Achteln, Weltklasse. Ja. Weltklasse, Thomas Faber. Horst Miller-Medley. Na, schauen wir, vielleicht machen wir es heute, machen wir's heute wieder mal, ja. Ich hab jetzt nämlich grad, ich hab jetzt beim Spielen, ich mache etwas bei der Kontragitarre, was klassisch ausgebildete Gitarristen gar nicht machen dürfen. Da fliegen sie gleich von der Akademie und was weiß ich was alles. Ach, so schlimm ist es auch nicht. Na, oh ja, na, was mit Daumen spielen. Gut zugegeben, auf einem Griffbrettl von der klassischen, tust du eh schwer. Tust du schwer, weil's schon sehr breit ist, ja. Aber auf jeden Fall, also das gehört zum Stilmittel, da der Kontragitarre, dass du mit dem Daumen mitspielst, wenn man im Bass. Und ich hab da, ich glaub, man sagt da, da ist ein Aderl platzt oder irgendwas. Ah, sticht's? Wenn so einen eigenen, so einen, ja, nicht so ein Stechen, sondern so einen dumpfen kleinen Schmerz innen gibt. Das ist, aber ist man sichtig, das ist irritierend, ist das. Das ist schwierig. Ich wollte euch nur sagen, ja, weiß ich nicht, warum. Geht euch an jedem Wickel wurscht sein, weil man spielt eh so weiter, aber was, muss man das iPad ausweichen, auf dem gibt's keine Achteln. Musikraum, alles gut, alles gut. Da musst du halt reinschreiben. Achtel. Achtel. Wobei am iPad gibt's, das wundert mich aber. Ja, das ist ja jeder, was der Weil unten, wenn an sich soll's schon, beim Handy geht's unten auch, unten das Gesichterl, was da, wo man kommentieren kann, quasi, das man anklickt da, das Emoji-Symbol, da kommen die Achteln auch so. Zumindest am iPhone. Also vermute ich, dass es am iPad auch ist. Also, wahrscheinlich, sag ich einmal. Was ich nicht kann am iPad oder am iPhone ist, wenn ich jemanden persönlich anschreibe, markieren, das geht nicht. Weil wenn ich da jetzt reinschreibe als Kommentar, das geht und der Name, das geht nur am iPhone, geht das nicht. Das ist immer ärgerlich, ja. Spaziergang schreibt schon eine Achtel. Weltklasse. So, und jetzt, Patrick, jetzt Spaziergang, waren wir schon beim Spaziergang? Sagen wir, der Spaziergang ist da. Doppelachtel, schreibt der Sandro. Warte mal, dem Patrick muss ich jetzt ein Feirl geben. Eins, das schneit, ja. Aber das schneit. Gib mir eins, das schneit, ja. Soll ich das aufmachen oder bringst du es selber auf? Was ist, ui, das ist schon wieder ein Das ist schon wieder, sagt er. Hast du das geschafft? Also, pass auf. Jetzt, Kamerakind Klaus. Kamerakind Klausi. So, Patrick. Jawohl. Schreite zur Tat. Ich schreite zur Tat, ja. Was haben wir da? Du musst sagen, was da überhaupt ist. Ein Paket ist da gekommen. Drauf steht Super Size. Und Weinlogistik DPD steht drauf, ja. Weinlogistik DPD. Bin sehr gespannt jetzt, ne? Aber da muss ich jetzt so mit dran. Ah, kann ich nicht so nicht. Warte mal. Naja, das is net. Das schaut aus. Das schaut aus, habe die Ehre. Da, 16er Buam und von Weinbaufamilie Fuchs. Aber von, Patrick? Fuchs, von wem eigentlich? Spaziergang ist das gekommen. Eh schon letzte Woche Mittwochnachmittag, da war ich allerdings nicht zu Hause. Ja. Ja, aber jetzt ist. Jetzt ist gekriegt. Also, in diesem Sinne, warte mal, siehst du mich, ja. Danke, Spaziergang. Ich schneid auf. Und beste Grüße an dich, an deine Gattin. So, geht schon, ja, schneid. Das ist Weltklasse. Das ist ein Messer, das ist ein Messer. Da sagt man einmal, dass wir keinen Wein mehr haben, gell, und wir kriegen kistenweise. Jawohl, schau. Na, hast dich gar nicht beschwert um ein Messer, gell? Das schneidet super. Das schneidet, das schneidet. Das schneidet, super, sagt er. Schau, macht er da. Ja, ui, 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 ui. Schau, lies vor, lies vor. Hallo, liebe 16er Buam. Wir bekamen den Auftrag vom Spaziergang Wolfgang Unterhader, euch einige Weinflaschen zu schicken. Wir wünschen euch einen schönen Tag und liebe Grüße, Weinbaufamilie Fuchs. Find ich echt lieb. Absolut. Familie Fuchs aus Tattendorf. Absolut. Warte, dreh ich um, so. Weltklasse, danke Spaziergang. Dankeschön. Und danke natürlich die Familie Fuchs aus Tattendorf. Nein, das machen wir dann. Das ist dann eine Überraschung in ein paar Wochen. Ja, oder dazwischen einmal. Das schauen wir mal, wie wir das einbauen. Aber wir freuen uns wahnsinnig und ganz lieben Dank an den Weinbau Fuchs, werden wir natürlich dann auch würdigen. Entsprechend, wenn wir dann die Flascherl trinken. Aber das ist ganz leiwand. Also, das hat mir gefallen. Wir haben gesagt, wir haben Durst. Der Wein, alle haben es gesehen, die leere Lade beim Weinkühlschrank. Traurig, traurig. Und es kam sofort Hilfe. Der Georg Scheurer mit dem Weingut Schilling, mit dem Heurigen Schilling in Strebersdorf, sofort eingesprungen und dann noch gleich drauf Spaziergang oder zeitgleich, kann man sagen, haben sie da sofort, also das taugt uns ja. Gattin schaut zu und wer von Fuchs schaut auch zu. Bravo! Bravo, ja, da, jetzt trinken wir auf Spaziergang, auf die Karin und auf die Fuchs. Auf die Fuchs aus Tattendorf. Die Fuchsens aus Tattendorf. Weinbau Fuchs in Tattendorf. Jawohl. Wir stoßen an mit einem Wein vom Weingut Schilling. Der gemischten Satz aus Wehren. Zum Wohle. Er zittert bereits. Geht noch. Da kommt aber, wie gesagt, das werden wir noch behandeln, wir freuen uns wahnsinnig. Aber jetzt, ich hab mir gedacht, ich gebe irgendwas Gescheites von mir zum Thema dem Wein da. Wiener gemischter Satz, ja. Ja, weil man, das ist schön. Wobei, nein, brauch ich eigentlich nicht. Man kann eigentlich aufschauen, auch auf die Webseite schauen, natürlich. Vom Weingut Schilling, weingut-schilling.at. Dann kann man sich das anschauen, welche Rebsorten drinnen sind, welcher Boden, die Betriebsphilosophie. Es ist also wirklich, ja, komplett. Händische Weinlese, schonende Traubenverarbeitung, kontrolliert gekühlte Gärung, begleitete Kontrolle im Keller, bekömmliche Sorten, regionaltypische Qualitätsweine. Und man weiß es als Wiener, vor allem als Wiener in Transdanubien, dass der Wein von Schilling natürlich Weltklasse ist, am Südhang vom Bisamberg. Gibt's ja, den Weinbau Schilling gibt's ja auch erst seit vorgestern, nicht? Ja. Also, kann man so sagen. Eine alteingesessene Familie, ja. Kann man so sagen. Ja. So, was hab ich jetzt da? Pass auf, was sagt der Musikraum? Ich hab nur sowas. Cat Orange Whistle. Achso, da musst du jetzt schauen. Da musst du schauen. Irgendein GIF muss er, oder irgend sowas muss er geschickt haben einmal. Ah ja, jede Menge, ja. Ah ja, die. Weil bei mir sind ja die Bildl nicht. Okay. Bei mir steht dann Cat Orange Whistling, Face Fuchser, Poop Shape, Face Turquoise, Covering Eyes, Eyes Pink Heart Shape, Goat Turquoise, White. Wie sagt man Turquoise? Sagt man das Turquoise? Turquoise. Turquoise, wie spricht man das aus auf Englisch? Weiß ich gar nicht. Turkis wahrscheinlich, White, oder? Turquoise? Was? Was sagst du? Türkis, glaub ich, heißt das. Türkis? Ich glaub, aber auf Englisch bin ich Türkis? Ja, ja, ich sag Türkis. Aber wenn's Türkis sagst, verstehen sie. Face turquoise, covering eyes, body blue, raised arms, face red, heart shape, body green, covering eyes. Hättest du es gekauft, wenn du es vorher gewusst hättest? Naja, das glaub ich. So, ich glitsche Dissi, was lacht, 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 bravo, ich glitsche Dissi, bravo. Schau, schreiben alle Achtel. Das ist acht lacht. Jawohl. Gefällt mir schon wieder. Gefällt mir schon wieder sehr gut. Oder wir saufen den Wein am Freitag zusammen, wenn's beim Werkelmann nix haben. Ja, Sandro, genau. Ja. Das reimt sich sogar, ja genau. Aber den geben wir nicht her. Das ist ein Pawlatschenwein, der ist leider behördlich geschlossen. Der steht unter meinem, sagen wir, Einschluss oder so. Weltklasse. Da ist Siegel drauf. Pawlatschen-Siegel. Der Steirermarkt, irre, sagt die Mägi. Weltklasse. So, nun pass auf. Es funktioniert, danke schön, der Musikraum, da kommt voll eine. Jetzt gibt's eine IT-Special-Ausbildung. Und wo hat man sowas? Außer in der Pawlatschen? Ja. Und auch nur an Tagen, wenn wir das gleiche Leiberl anhaben. Sind wir auch heute draufgekommen? Sind wir draufgekommen, ja. Oder war's dann auch schon zu spät, dass ich mich noch umziehe? Ich sag, das ist ja wurscht, aber ist ja Macht ja nichts. Wienerlied, Trust Me, it's leiwand. In unserem Shop erhältlich. Auf der 16erbuam.at Seite findet man natürlich auch Merchandising-Artikel. Wir sind ja voll im Geschäft auch, muss man sagen. Nicht? Voll, voll, also. Ich hab noch nichts mitgekriegt, aber es ist. Nein, nein, nicht, aber mitreden können wir, mitreden können wir. Das ist das Wichtigste. So, und jetzt natürlich müssen wir schon ein Weinlied auch singen, irgendwas, ne? Schon wieder ein Weinlied? Was gibt's mit Wein? Fällt dir was ein? Machen wir Weinpotpourri, machen wir spontanes. Weinpotpourri? Ja. Haben wir schon lange nicht gehabt. Ja. Da fangen wir mal an. Es wird a Wei sei und mir wer'n nimmer sei, drum packen mer's Leben, solang's uns freit. Es wird schöne Madl geben und wir wer'n aa noch leben. Grad is noch Zeit, jetzt kommt's auf Englisch. Holodaridio, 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 dio. Das sing ich falsch. Holodaridio, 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 dio. Drum trinken mer noch a Flascherl Wei. Holodaro. Des muss ja net das Letzte sei. Holodaro. Und dieses Jahr gibt's kein Genieren. Holodaro. Da müssen mer noch eins repetieren. Ja, noch eins repetieren. G7. Entschuldige. Dornbacher Pfarrer steigt aus, is a Wein, ja. Da bleibt doch kein Wei besser zu Haus. Da kommen's pünktlich zur 10er Mess. Auf einmal, da wissen's vom Pfarrer die Adress. Die Frauen, die wundern sich sehr. Ja, sag, wo kommt diese Frömmigkeit her? Da plaudert der Siemandl aus. Ja, der Dornbacher Pfarrer steigt aus. Was han die Leit einmal gemacht, wie noch kein Wei war? Wer hat die Stimmung dann gebracht? Das wird mir net klar. Da muss ja Fahrt gewesen sein und alles muss Staat gewesen sein. Ohne Wein, ohne Wein, ohne Wein. Was han die Leit einmal gemacht, so ohne Musik? Wer hat die Nacht nur verbracht bis in der Früh? Was kann denn gemütlicher sein, als wie a Musi a Wein? Da schaut man in Himmel hinein. Dora 7, bitte, Herr Kollege. Jawohl. Ich hab mir gestern ein paar Viedln gegeben. Ist das falsche Tonart? Was haben wir denn? C? In C? G7, bitte. Nein, F, bist sicher? Nein. Ich hab mir gestern ein paar Viedln gegeben. In C, ja. Drüber war ich daneben. Du schaffst das ja nie. Hab heut den ganzen Tag nur Schädel. Sonst bin ich nicht das Allergrößte. Dabei war's gscheiter, wann ich Wasser sauf. In der frischen Luft einen Garten kauf. Nicht wie deppert umeinander lauf und am Sonntag um mein Flieder wahn. Aber nein, ich bin halt immer wieder ölig. Die Taschen leer und der Zins ist längst schon fällig. Ich nemm mer vor, ab morgen wird's anders sei. Ich trink nur mehr Wasser statt mein Glaserl Wei. Ich will im Garten net die Nachbarn stören, doch wann ich stirb, grabt's mich beim Wirt nei. Reißen S' ei, Herr Professor. Ich nemm mer vor, ab morgen wird's anders sei. Ich trink nur mehr Wasser statt mein Glaserl Wei. Ich will im Garten net die Nachbarn stören, doch wann ich stirb, grabt's mich beim Wirt nei. Die Sieben, jawohl. Ja, mir sin halt Lichtentaler, trinken gern a Glaserl Wei oder zwei oder drei. Dann die Gnasen gute Zahler, ja, awwer gräbe, da muss er sei. So a Tröpferl kennt ka Mischung, des is halt an echter Wein. Bringt für Leib und Seel Erfrischung. Oder passt? Ja, awwer gräbe, awwer gräbe, ja, awwer gräbe muss er sein. Jawohl. Das glaub ich, dass er passt. Wenn er C-Dur passt, geht er a-Moll aa, net? Aber ich mein, ja, aber das musst du zusammenbringen. Nur die 16er schaffen es, sich zu verspielen und dabei richtig zu spielen. Wer macht denn das ansonsten? Ansonsten halt wirklich ganz, ja, aber ich hab eigentlich, muss ich sagen, aus meiner Sicht ganz tolle harmonische Abenteuer gemacht heute. Es war interessant, das ganze Potpourri war sehr interessant. Ja, ja. Aber im Prinzip, du hast gleich angefangen, gleich aufgehört. Das ist wichtig. Und ich, ja, nochmal auf den Wein. Der Wein als tragendes Element der Wiener Musik. So, was haben wir da gehabt? Achterl, Achterl, schreib's rein. Echt. Klingt nämlich aus. Das weiter üben für Freitag. Wir schreiben es nochmal zusammen. Ja, Sandro, unbedingt. Schön, dass du da bist. Danke dir und hoffentlich, vielleicht geht es aus. Würde mich wirklich freuen. Schau, auf mein Handy kommen die Achteln, wenn ich Wein eingebe. Das musst du im Kühlschrank probieren. Schreib mal ein in den Kühlschrank: Wein! Zum Schluss kommt was. Doppelachtel, schau, alles leiwand. Munro muss los. Munro, bis bald mal wieder. Pfiat di, servus. Danke dir. So muss sein, Dampfer 57. Weltklasse. Weingarten am Bisamberg. Ja, stimmt, siehst du, hätte reingepasst. Ja, machen wir schon, machen wir schon alles noch. Ja, es sind ja einige Motorradfahrer jetzt da. Dank Zonko. Der Zonko wahrscheinlich schaut auch zu. Zonko! Servus. Zonko fast. Da, da. Jawohl. Da ist er. Ist er verewigt. Es ist, heute habe ich den Anruf bekommen von der Motothek in Ternitz, dass meine Monkey. Der Off ist da. Der Off ist da. Die Monkey ist da. Ja. Ist heute eingetroffen und eben aus schon angesprochener Umstände, die Wochen geht natürlich nichts. Und da habe ich auch keinen Kopf für das, will ich auch nicht. Aber nächste Woche. Verständlich. Nächste Woche werde ich es anholen. Eigentlich werde ich es nicht anholen, ich werde es eintauschen. Also für einige, nicht, weil tatsächlich sich ein Motorrad kaufen geht in diesen Zeiten gar nicht. Das ist, das schaut nicht so rosig aus alles, daher kann man sich kein Motorrad leisten. Aber ich habe aufgrund der Tatsache, dass ich in der Stadt Wien das meiste fahre, wenn ich in Wien fahre und nicht über Land, habe ich gesagt, meine Kawasaki Z650 RS, die kommt aufs Land, die kommt in meine Klause nach Bad Schönau in der Buckligen Welt, weil dort kann ich es wirklich ausfahren. Ja, dort ist sie zu Hause. Dort ist sie zu Hause. Artgerechte Haltung in der Buckligen Welt. Und die Honda CB 500X, die ich jetzt da draußen stehen hab, die kommt. Das ist das Ergebnis meiner Websuche. Geh, halt die Goschen. Red schon wieder mit, dieses. Red schon wieder mit, das kann man auch dran, gell? Ja, aber ich hab noch nicht gefunden, wie. Ich verwend's ja nie, nicht? Dieses Siri-Klumpert, aber es ist manchmal, und dann redet sie auf einmal mit. Aber nicht einmal Motorradl-Content, aber irgendwas, weiß ich nicht. Irgendwas komplett Neues. Regen wir uns nicht auf. Die Nockerten wahrscheinlich. Wahrscheinlich, ja, nein, ach so, warte. Warte, lass mich schauen. Ja, und auf jeden Fall wird also die Honda CB 500X, die tausche ich ein. Die tausch ich ein, schweren Herzens, aber es geht halt nur a richtige. Und für die Stadt hab ich gesagt, an Roller, hab ich gesagt, dann hat mir mein Neffe unabsichtlich, dem seine auch heute gekommen ist, seine neue Hornet. Der kriegt seine neue Hornet, ja. Die passt zu ihm, ja, ja. Die ist auch heute gekommen, die neue Hornet für ihn. Und für mich die Monkey, und die wird halt eingetauscht. Also wird halt die 500er wird eingetauscht, die Monkey. Und in Wien bin ich dann nur mehr mit 125 Kubik sozusagen, ja, also einen guten 30er kann ich fahren wahrscheinlich mit meinem Gewicht. Wie auch immer, a Murzagaudi und weil die, beim Wegfahren bei der Kreuzung musst du beide Füße ein bissel antreten. Ja, muss antreten. Ein bissel mithelfen und dann geht's schon. Ja, ja. Wie mit der Maxi, der Bucher. Ja, wenn die Kammer zu schwer ist, sagst du, der Peter Kissinger, jawohl. Nein, es ist einfach, ich hab letztes Jahr, ich bin ja fast nur in Wien gefahren, ich war zweimal über Land und von Wien weg, und ich hab ja auch, ehrlich gesagt, einfach viel zu viel Arbeit, ich hab viel zu viel zu tun. Ich kann nicht da tageweise Motorrad fahren, das geht nicht. Und in der Buckligen Welt, da du steigst auf und bist da vor der Haustür weg und bin schon auf einer Strecke. Ja. Ist so, und ja. Wenn's zum Eiskreisel ist, so eine Hausrunde 1 Stunde. Ja. Aber da fahr ich herrlichstes Motorradgebiet. In Wien brauch ich von da, von Floridsdorf, brauch ich dann schon mal eine Dreiviertelstunde Minimum, bis ich überhaupt irgendwo bin, wo ich Motorrad fahren könnt. Und dann wieder zurück. Nein, ich hab gesagt, aber dafür fahr ich viel in der Stadt. Ne? Und da hab ich gesagt, nee, na, gar nichts. Da kommt mir die Kawa, die kommt raus, dass ich einen Spaß hab und da in der Stadt, dass ich auch einen Spaß hab, aber damit ich zumindest flexibel und mobil bin, kommt mir die Monkey in Rot, weil die auch gleich gassig von weggefahren. In Rot natürlich, weil ich hab ja nur rote Fahrzeuge. Ja, weil die Kawasaki ist ja rote und die Honda ist ja auch noch. Und die Monkey wird wieder rot werden. Monkey wird wieder rot. Es ist ja rot. Mit rot karierten Sitz, Weltklasse. Ja. Kultfahrzeug noch immer, finde ich. Absolut, absolut. Ich hab eine Riesenfreud. Wie gesagt, derzeit halt ein bissel getrübt und harte Woche hab ich gesagt, du, lass noch stehen, stör dich eh nicht, ich hol es erst dann nächste Woche und da machen wir dann den Austausch mit der Honda. So schaut's aus. Und dann bin ich. Die Kawa bleibt eh. Kawa bleibt, alles in Ordnung. Was heißt, alles in Ordnung? Alles in der Ordnung. Jawohl. Hat die Uhr schon gesagt, ob du den Bewegungszielwert erreicht hast? Nein, nein. Das hat er schon, das hab ich auch dran können. Das hab ich auch dran können. Wenn ich Bewegungsziel, das Ärgste, wenn man das Stehziel erreicht. Ich sitz und auf einmal, pff, Ding geht auf, Stehziel, Gratulation, Stehziel erreicht. Sag, Alter, du hast mich noch nicht stehen gesehen. Also ich weiß nicht, wie das, ich weiß nicht, ob das funktioniert. Ist auch kultiger, Glückwunsch. Danke, Carsten Wirth, ja. Wie gesagt, ich hab mir da schon schwer getan, weil man echt gedacht, aus Vernunftgründen einen Roller. Aber da haben wir gedacht, geht ja auch nur 125er Roller von der Marie her. Und ich dachte, das tut mir weh, nicht, als Führerscheinbesitzer. Und dann hat mir mein Neffe eben, der Hannes, der jetzt hat die Hornet ausgefasst, hat mich dann auf die Idee gebracht, der Monkey. Weil ich gesagt, da brauch ich mich nicht genieren für 105. Man muss sich sowieso nicht genieren. Nein, überhaupt nicht. Aber ich sag, nicht, also ich meine, ein Besenmoped, die rote Hexe, ugly gassig, das wär leiwand. Habt ihr eine Idee? Einen Namen für meine Monkey? Die rote Hex war schlecht. Orangutan, nein, die ist aber rot. Und nicht orange, nicht? So. Aber da, Patrick, müssen wir jetzt eigentlich wirklich, da müssen wir jetzt den Moped-Star spielen. Ja. Aber mit Helm. Patrick, mit Helm. Ja, das ist mir wurscht, du kriegst den Helm und aus. Der druckt so. Bei den Urwascheln. Du fährst eine neue Honda Monkey und ich einen alten Honda Jazz mit Schaltwippen. Jawohl, Klassiker. Monkey, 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 don't you know you're going to shock the monkey? Jawohl, Markus Volker. So, pass auf, für den Patrick muss ich jetzt mal einkleiden. Krieg ich den Calimero, oder? Du kriegst ihn freilich. Ja, Calimero, ich hab mir gedacht, befürchtet. Den Helm hab ich nur mehr wegen dir. Den hab ich noch aufgehoben, nur wegen dir. Bitteschön. Ich danke dir. So, was nemm ich mir? Sehr herzlich. Soll ich mir, ich hol mir Jethelm. In roten Jethelm. Ja, jetzt nimm ihn wieder ab. Nein, was? Nein, nein, der druckt aber wie. Der hat ja, man glaubt es nicht, aber der Klaus hat einen kleineren Kopf als ich. Man glaubt's ja wirklich nicht, aber es ist offenbar so. Scheiß dich nicht an. Geh ein bissel raus. Pass auf. Ich seh's ja, ich Schau, ich nehm einen Jethelm, weil das wieder dann, weil der andere, der kommt ja dann so, der muss man schon originalgetreu. Warte, anschnallen auch? Soll ich mich anschnallen? Nein, ja, das musst nicht. Auf Wechselzeichen, weil alles kleiner als die Kawa. Kostenneutral. Ja, eh, aber die Kawa is mir trotzdem lieber wie die 500er CBX, ne? Passt sogar da zum Leiberl. Ja, eh. Is schon net aus wie ein Trottel, gell, aber. Nein. Nur ein bissl. Ich kann jetzt sogar mit Sonnenschutz arbeiten. Oder mit Vollschutz. Dann hört man wieder nix. Dann hört man aber nix. Ich hör so schon nix jetzt. Butön, Butön, Butön. So, bin bereit. Wart, ich muss mir das trotzdem, na, oder? Ah, nein, es fällt eh net da her. Entschuldigung. Nein, nein. Entschuldigung, bitte, Schnitt, noch einmal. Einleitung. In unserm Hostel wohnen lauter fesche Buben, auf Wilhelminenstraße Nummer 104. Ich brauch nur einmal mit der Moped-Hupen hupen, schon sind die Buben wie die Wilden vor der Tier. Ich bin der größte Moped-Star, des war a Pech, wenn ich net war. Ich hab a nagelneie weiß lackierte Pony, mit derer wer ich jetzt zeigen, was ich kann. Ich hab a Pony, ganz a neiche, des beton ich. Komm, schwing di auf, Bube, jetzt gehn mer's an. Nur streck die Fieß net gar so aus, sonst komm mer net ums Zwölferhaus. Zuerscht kommt der erschte Gang, der hat an gsunden Klang, weil meinen Auspuff hab ich längst schon abmontiert. Wegen der Reinigung und der Beschleunigung und weil mer's Auspuffröhrl so leicht verliert. Schon bei der erschten Kurven steht a Zeitungsstandl. Da bin ich mit am 20er Tempo einebraust. Der Zeitungsstandler, der schaut drein wie der Fernandl. Dabei bin ich schon wieder hinten ausgesaust. Und eine Puppe hinter mir, die hat im Ausschnitt an Kurier. Die nächste Kurven is dort vorn bei uns am Becken. In derer Beckenkurven bin ich net zum Schlagen. Des muss man sehen, wie ich mich umdreh um die Ecken. Dabei is mir mei Puppen hinten owwegeflogen. Zuerscht hat se sich net halten wollen, jetzt hat se sich schon ganz verschwollen. Jetzt kommt der zweite Gang und dann der dritte Gang. Wenn ich den einekick, des hört man weit und breit. Drum schalt ich gerne um fürs werte Publikum, weil mit dem Wirbel haben die Leit a Botzenfreid. Jawohl. Ich fahr a super Fahrt mit meiner Schlurfraketen. Sogar an Wachmann haut der Luftdruck um die Erd. Dann kommt der Beamtenscheibe zusamm, der hat a Letten. Jetzt is mei Vorderradl hinten, ich fahr verkehrt. Ich hab an Texthänger, falls keiner aufgefallen is. Aber mir haben's gleich. Hinten verkehrt. Und beim Portal von unserm Beck ramm ich die Stirnglander weg. Jetzt kommt vom zweiten Stock ein emaillierter Kiwi. Den haben's von oben voller Wasser owwergschitt. Der Kiwi fallt mer auf die Birn, ich hab an Diwi. Jetzt nimmst den Kiwi weg, da sieht man nix damit. Jetzt rutscht er runter bis zum Hals, dann hör ich's scheppern, des war alles. Und wie ich aufgewacht bin, in einem Spitalsbett drin, hat mir die Schwester grad an Haferschleim serviert. Ich war im Krankenstand und in einem Gipsverband. Ich frag sofort nach meiner Pony, wer was weiß, ja, den beton ich. Meine Händ, die kennen an sein, nur des Moped muss noch da sein. Meine Haxen kennen an sein, nur die Kraxen muss noch da sein. Hoffentlich ist meiner Pony nix passiert. Yeah! Jawohl. Yeah, yeah. Jawohl. Jawohl. Aber ich mein, normalerweise, wenn ich bei dem Lied an Texthänger hab, komm ich net wieder rein. Aber es ist gelungen. Ja, optimal, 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 optimal. Ach, den tu ich da her, den tu ich da her. Den tu ich da her, so. Den haben wir wieder weg, weil du haust mir noch weg, ich kenn die. Ich kenn die. Du brauchst den eh nimmer, der ist eh schon aus dem, ist eh schon so alt, der gehört eh schon austauscht. Ja, das ist der Nothelm. Ja. Der Nothelm, falls ich die wieder mal net mitnehmen muss. Mit der Wanke, ja, das war eine Geschichte. Ich Depp, da hab ich die Zuladung mit meinem Gewicht schon erledigt. Mit meinem Gewicht und die Schuhe hab ich schon die Zuladung von der Wanke. Gut, das war bei der Vespa auch völlig überladen. Also. Na ja, das kann man auch so sagen, ja. Ja. Ui, Calimeros, schau. Weil ich sag ja, drum hat's net bremst eigentlich. Die hätt eh bremst. Na ja. Ganz gut hat's nie bremst, aber natürlich, wenn es natürlich noch dann ausreizt, also was überreizt quasi schon. Ja, Wahnsinn, schau, da geht's zu. Ja, der Calimero. Ein Wahnsinn, ein Wahnsinn. Kultig, eklige Dizzy-Bubbles. Schau, die Achteln. Jawohl. A Welt. Ich kann's immer wieder sagen, der Wilde mit seiner Maschine. Ja, das kommt sicher auch noch ins Repertoire. Jawohl, gibt alles, Dampfhammer 57. Einmalig. Die Proletendüsen war die MC. Ja, ist absolut super. Aber auf jeden Fall ist das schon leiwand. Und die Nummer ist schon leiwand, weil es gibt ja von Biran und Knack gibt's ja zwei Schallplatten, a grüne und a rote. Ja. Und die wurde dann in Zeiten der CD, wurde dann eine CD daraus gemacht, aus diesen zwei Platten. Allerdings sind sich dann zwei Lieder nicht ausgegangen auf die CD. Und eins davon, ich weiß nicht, was das zweite Lied war, aber eins davon war der Moped-Star. Was ich echt schad find, weil das ist eigentlich a viel bessere Nummer als so manche andere, die sie aufgenommen haben. Also muss ich echt sagen, ja. Ja. Ja, es wird immer ein historisches Ereignis sein, wenn man die Nummer fehlerfrei zu hören bekommt. Trotzdem geil, ja, ich taugt der Schewakus. Aber es ist mir schon gelungen. Zwei, dreimal hab ich's wirklich fehlerfrei. Na, dreimal weiß ich nicht, aber zweimal sicher hab ich's schon vollkommen fehlerfrei. Am Samstag erst auch wieder. Samstag? Am Samstag haben wir's auch gespielt, ja. Fehlerfrei. Da war's, stimmt. Ja, na ja, alles dann. Ja, mein Lieber. Weil meinen Auspuff habe ich längst schon abmontiert. Ja. Zwecks der Reinigung, wichtig. Wegen der Beschleunigung. Ja. Und wenn man das Auspuffröhrl eh so leicht verliert. Und der Rudi Korbes bringt's eigentlich auch schön auf den Punkt. Augen auf, Pappen zu, Helmi ist da. War aber auch Legende, oder? Helmi war schon Legende. Helmi war Legende. Das ist, du hast den Helmi-Helm eigentlich fast. Ich bin fast ein Helmi-Helm. Ja, der rot-weiß-rot, nein, eigentlich rot-weiß-rot, ne? Rot-weiß-rot, rot-weiß-rot, ja, genau, ja, fast, ja, fast. Ja, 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 nein, waren schon so Sachen. Absolut. Gertrude Woditschka, hello, super, danke. Aber Gertrude, bravo Gertrude, kleinen Schluck. Jawohl, ich gieße. Wenn wir Wasser trinken, auch nur fürs Fernsehen, da seht ihr, dass wir Wasser auch trinken. Bin schon beim zweiten Glas. Das ist schon fast leer. Oh, das brennt runter. Josef Dattl, gute Nacht bis Montag. Gute Nacht, ja, bis nächste Woche, ja. Ja, Pepe, du hast einen guten Schlaf. Schlaf der Woche. Da wird eine arbeitsreiche Woche jetzt für uns eigentlich trotzdem auch noch, muss man sagen. Na, diese Woche wird sehr, sehr arbeitsreich, sehr arbeitsreich, sehr anstrengend. Morgen geht's schon weiter. Morgen geht's weiter, morgen spielen wir beim Lendner Karl. Lendner Karl, ja. Da freue ich mich auch schon sehr. Freue ich mich auch schon. Warte, jetzt bin ich gar nicht, was haben wir, nee, da haben wir schon einiges. Am Donnerstag habe ich dann noch das Begräbnis. Karl Lendner hat gerade geschrieben, 52 Reservierungen, also wir sind voll. Na, Weltklasse. Schau, weil es ja, ist ja trotzdem, auch wenn überschattet, aber morgen ja, habe ich ja die zweifelhafte Ehre, 48 Jahre Klausebua zu feiern. Morgen habe ich Geburtstag in 48. Morgen werde ich 48, müssen Sie sich das vorstellen? Ja. Ja, also, jetzt komme ich schon langsam in die Größenordnung, was ich Übergewicht gehabt habe. Gehabt hast, ja. Gehabt, gehabt. Aber ja, nein, 48, morgen 48, zu 2 Jahren, dann bin ich 50. Ja. Da möchte ich in Pension gehen. Bitte? Wie? Nein, das ist ein Wunsch. Was hat er gesagt? Hat er nicht? Mein Mucke hat auch gesagt, was wünschst du zum Geburtstag? Ich habe gesagt, ich wünsche mir einen Bagger. Hat gesagt, na, wünschen kannst du schon, wer kann kriegen. Ich wollte einen Bagger haben. Das ist ein 50er. Das ist ein 50er, brauche ich keinen mehr. Dann habe ich schon umbaggert mit dem Bagger vom Nachbarn. Und dann habe ich schon alles gemacht. Aber das, ja. Zuerst baut man um mit einem anderen und dann, wenn man eigentlich nimmer mehr braucht, kauft man sich's dann. Dann kauft man, genau. Das ist so. Weil das man hat, wenn man dann einen braucht. Ja, das muss man schon sagen. Also auf jeden Fall, auf jeden Fall, schau, Papa ist auch raus. Schön, gut, danke für die gute Unterhaltung. Schön, dass du da warst. Danke vielmals. Mach's gut. Andreas Edinger. Sonntag bin ich mit dabei, freue mich am Sonntag. Sonntag ist auch ein wunderbares Konzert. Lustiger Hermann und 16er Buam beim Selitsch. Da ist ja der Raffi. Also der Raffi ist wieder nicht da. Raffi ist wieder nicht da. Hat mir mal heute erst geschrieben. Der ist auch da. Und ja, nein, freue mich auch schon. Wird eine klasse Partie werden. Wird absolut leibend, zumal mit dem lustigen Hermann immer nicht nur Hetz, weil er lustig ist, sondern weil er lustig ist und lieb ist und leibend. Ein ganz ein klasse Kollege, ja. Ja. Grüße aus der Schweiz, war mir eine Freude. Dampfhammer, pfiat di gut. Schön, dass du da warst. Dankeschön. Servus. Jawohl. Die Conny Fruppe ist als Testimonial fürs HMW Conny engagiert. Gage ein Moped. Na, ich mache die auch sofort. Sofort. Testimonial. Ich mache die auch sofort. Na, mei wird nächstes Jahr 70. Bravo, Spaziergang. Sef Tadl gratuliert mir schon zum Geburtstag. Ich danke schön. Soll ich aber nicht vorgratulieren. Aber das ist morgen, ja. Morgen, was ist morgen, Dienstag? Was ist am Mittwoch? Mittwoch haben wir nix, glaub ich. Mittwoch ist nix, nein. Donnerstag hab ich eben das Begräbnis. Ja, ich auch, bin ich natürlich auch, ist klar. Dann am Freitag spielen wir eben am Abend beim Geburtstag beim Stippert. Also, eigentlich ist ja also ein Fest. Nachtwächterwanderung, also Fest, also die, genau. Also ja, Nachtwächterwanderung. Ja, wir sind aber nur beim Spielen, ne? Ja. Wir wandern nicht, wir trinken und spielen. Wir trinken, wir spielen. Ich verstehe. Und trinken vor allem. Ja. Und vorher, vielleicht, wenn es vorher ausgeht, werden wir schauen, ob wir es schaffen zum Werkelmaul im Bänischen Broder. Das war schon leiwand, wenn der Sandro dort ist. Ja, und dann haben wir am Samstag wieder nix, glaub ich. Und am Sonntag ist es Und am Sonntag ist mit dem lustigen Hermann. Dann ist ja schon wieder Montag. Dann ist wieder Montag. Und wenn ich mal sag, wir haben da nix, das betrifft ja nur die Spieltermine. Das ist nur Spieltermine, ist ja nicht so, dass Da gibt's ja noch einiges zu tun dazwischen. Und daher, schöne Woche, ordentlich was los. Passt. Möge es so weitergehen, weil der Terminkalender im Mai ist noch ein leerer. Also heuer ist wieder ein zachs Jahr. Also überall, wenn wir so schauen. Aber es geht nicht nur mir so, ich hab heute mit meinem Nachbarn gesprochen in Eibesthal, bei dem wir zum Geburtstag spielen, zum 60., am 3. Juni. Und das ist aber überall so momentan. Es ist bei allen Veranstaltungen, muss man sagen, selbst bei der Eibesthaler Passion ein Drittel weniger Publikum als erwartet immer die Jahre zuvor war. Ja, ja. Die sind nur alle 5 Jahre, aber auch ein Drittel fast weniger. Ja, bei allen Kollegen, nicht? Bei allen Kollegen ist es ein bisschen. Insofern freue ich mich, dass wir morgen quasi voll sind. Quasi voll sind, ja. Ja, ja. Das freut mich. Ja. Karl hat eh schon so geschrieben. So gehört sich das. Das ist schön. So geht. Drum machen wir jetzt im Weingarten am Bisamberg. Bisamberg, jawohl. Weil das passt zu morgen. Das passt zu heute. Passt zu heute. Natürlich. Auch zum Wein passt sowieso, aber es passt auch zu morgen. Und es ist ja so, wer trotzdem morgen spontan kommen will, das wird schon gehen. Also das ist noch nicht bummvoll. Irgendwo, also ein paar Leute gingen irgendwo so. Ja. Das ist schon raus. Also jetzt waren jetzt vier, fünf Leute auf einmal, also zusammenkehren wird schwierig, aber wenn einer kommt oder so, ich sag mal zwei oder drei Leute, die kriegen wir sicher noch unter morgen. Das machen wir. Wenn nicht, sitzen wir am Schoß, nicht? So ist es. Bei mir, die Damen. Red halt einen Blödsinn, was willst du machen? Manchmal ist es so. Ich meine Damen. Bin schon im Anschlag, bin ich schon im Anschlag. Tu nicht reden. Jetzt früher dran. Ja, beim Weingarten am Bisamberg, ich bin dort gern, weil mich kein Mensch dort stört. Ich schau den Reben dort beim Wachsen zu. Ja, ich hab dort meine heilige Ruh. In meinem Weingarten am Bisamberg dreiht sich die Welt noch recht und nicht verkehrt. Man kann die Vogel dort noch singen hören und am Himmel, da siehst die höchsten Sterne. Und nach einem Regen sich die Wolken erst verzogen, dann sieh ich über Wien einen großen Regenbogen. In meinem Weingarten am Bisamberg, das Fleckerl Erd, das mir alleinig gehört. Dort wächst, ich sag's ganz nebenbei, das allerbeste Tröpfelwein. Ja, beim Weingarten am Bisamberg, ich bin dort gern, weil mich kein Mensch dort stört. Ich schau den Reben dort beim Wachsen zu. Ja, ich hab dort meine heilige Ruh. In meinem Weingarten am Bisamberg dreiht sich die Welt noch recht und nicht verkehrt. Man kann die Vogel dort noch singen hören und am Himmel, da siehst die höchsten Sterne. Und nach einem Regen is am Berg, des Fleckerl Erd, des mir allee nicht gheert, dort wachst, ich sag's ganz nebenbei, des allerbeste Tröpferl Wein. Dort wachst, ich sag's ganz nebenbei, des allerbeste Tröpferl Wein. Skyline von Wien, du lebst in mir drin. Es kann kommen, wer will, dich macht keiner hin. Du beruhigst mich und du bist mir vertraut. Du bist mächtig und manchmal auch zerbrechlich. Skyline von Wien, du bist die schönste Wienerin. Den Neidern und Heuchlern hast du immer verziehen. Bin ich einmal fort, brauch ich kein Souvenir. Skyline von Wien, du lebst tief in mir. Des is so. Skyline von Wien, du bist die schönste Wienerin. Den Neidern und Heuchlern hast du immer verziehen. Bin ich einmal fort, brauch ich kein Souvenir. Skyline von Wien, du lebst tief in mir. Zwischen Nussberg und Donau, am Rande von Wien, da liegt a ganz a kleins Dörfl mit kleine Häuserl darin und gleich bei der Kirche ums Eck, da liegt die Buschenschank Taschler versteckt. Gleich neben der Kirche vom Kaltenegerdorf, da liegt der Heiriger ganz still und klein. Der Wein is herrlich und noch ehrlich. Und Musikanten spielen dort aa die alten, echten Wiener Lieder. Vom Tod, vom Wein und von der alten Zeit. Drum findt man mich dort immer wieder. Und ich find dort Gemütlichkeit. Dort is noch nix neu und net modernisiert. Vom Essen des Beste findt man dort garantiert. Viel Frohsinn, Amour und viel Glickl drin. In der Buschenschank Taschler am Rande von Wien. Gib Gas. Jawohl. und Co. in Bergerdorf, da liegt der Heiriger ganz still und klein. Der Wein is herrlich und noch ehrlich, und Musikanten spielen dort aa. Die alten echten Werner Lieder vom Tod, vom Wein und von der alten Zeit. Drum findt man mich dort immer wieder und ich find dort Gemütlichkeit. Ja, und ich find dort Gemütlichkeit. Danke euch, die Achteln fallen da rein. Ein Liedl, 16er Buam Potpourri, Potpourri, Potpourri. Deluxe, Deluxe, muss ich sagen. Ja, aber da wird man durstig, ja auch, muss man sagen. Daher nehmen wir sicherheitshalber einen Schluck. Ne? Ich halt mich schon sehr zurück. Ja, ja, halt dich nur zurück, ich halt mich auch zurück, sonst schitt ich aus. Jawohl. Na, da ist doch mal ein Manni, jawohl. Markus Brissoni, schau, euch zuzuhören macht echt Laune. Das freut mich. Das freut mich, das sind die schönen. Da ist was wahr, sagt der Glitschi Dizzy Barrels. Die Flasche ist eine leere. Ja, schau aus, leicht. Oh je. Schau, die Maggie. So, Maria, Essen war leiwand beim Taschler, gell? Ja, aber die muss ich nicht, oder was? Die muss ich nicht, was ist da? Aber hallo? Der Braten, schau, sagt schon die Marilis, der Braten so knusprig und das richtige Brot einmalig, ja. Also das Essen ist wirklich, ja, es kann schon was. Das kann schon was, muss ich echt sagen. Ich hab ein Fleischlawwerl verdruckt, nicht? Also. Ich hab gar nichts gegessen. Ich iss leider so selten dort, weil dann hab ich echt Probleme mit dem Singen und so weiter. Ja, ja. Und dann ist schon spät. Dann hätt ich dann gewusst, dann tät ich gern und dann oft denk ich mir, schau, halt durch. Bis 6 hinter, denk ich mir, ja. Ich kann ja nimmer so viel wie früher. Nicht? Ja, ist auch. Stimmt, das ist auch. Ja, ist Alter, ne? Ist auch das Alter. Ja, die Selbstdisziplin ist nicht, das weiß ich. Das kann nicht das Alter sein. Schon der Carsten Wirt sagt, ah, spitze. Jawohl. Hat der am Samstag im Post Franz geschaut? Nein, ich hab gar nicht gewusst, was das ist, weil ich hab gar nicht die Fernsehen so verfolgt. Ich hab's dann schon erfahren, aber ich hab auch nicht geschaut dann, ja. Aber es war in Wien beim Hängeglaselbrunnen. Beim Hängeglaselbrunnen, ja. Wahrscheinlich wieder die Agnes wird gewesen sein. Agnes war, die Danzgeiger waren. Ja. Ein Phil Blech oder irgendwer von den Philharmoniker Operordnung, die dort gewesen sind, ein Bläserquartett zu viert. Ja. Und die Stiegler Marie. Ja, ja, die war die Danzgeiger war, die hat aber gleich mit dem Fuchs Berger auch gespielt, ja, ja, hat die Agnes begleitet und die ist hin und her gerannt, hab ich gehört. Ja. Aber ich weiß, ich hab's nicht gesehen. Ja, ich hab's auch nicht, also ich hab da gar nicht, wie haben wir gespielt, was war denn am Samstag, irgendwas war. Ich weiß nicht mehr, ich bin jetzt ein bisschen. Ja, irgendwas war am Samstag, aber gespielt haben wir nicht, aber irgendwas. Zeitlich bin ich. Irgendwo war ich unterwegs. Zeitlich bin ich nicht ganz fit. Ja. Na, freilich haben wir, weil am Sonntag war ich draußen, am Samstag war irgendwas. Ja, freilich haben wir gespielt. Nachmittag. Strebersdorf. Strebersdorf haben wir gespielt, ja. Ja, und dann hab ich mir einen Wein geholt. Geburtstag. Ja, dann hab ich einen Wein geholt, einen Schilling. Ja. Angeholt. Dann weiß ich, das Hirn. Das Hirn. Das muss einmal der Verein, ne, ja, das Hirn hat eine Mille. Warte, das Hirn und 10 Mille. Ja. Ah, die Strotten haben auch gespielt, sagt der Franz Engel. Ah, okay. Ah, ja. Ja, na, leiwand, ja, wie gesagt, super, dass da Wienerlied wieder dabei ist. Natürlich freuen wir sich uns da schon, wenn er schon in Wien ist. Und dass er da beim Hängel ist, auch, ist eh schon zum zweiten Mal jetzt. Ja, ja, ja. Na, großartig, großartig. Aber wie gesagt, das hab ich ganz, nachdem ich nicht fernschaue, ich sehe das dann irgendwo nachher im Facebook oder irgendwo, dass das wo was war. Ja. Ein bissel wenig Urwienerisches, Franz M., ja. Das ist mir fast schade jetzt in dem Zusammenhang mit der Sendung. Ich hab nur gehört von der Tante oder irgendwer hat mir nur gesagt, das war ein bissel viel Gedudel, aber das war. Ja, ja, gut, Dudeln tät ja noch passen. Das ist klar. Aber es ist natürlich, es ist halt, mein Liebster, weil es ist schon. Der Franz hat das alles wieder aufgehängt aufs Dudeln, aufs Weltkulturerbe und auf die Agnes, ne? Ja, ja. Was ich gehört hab von der Tante Mary, irgendwer hat mir das erzählt. Aber es ist halt, mein Liebster, weil es ist halt schon eigentlich sehr, sollte eigentlich eine sehr, sehr traditionelle musikalische Sendung sein, da passt jetzt Dudeln eh. Da passt es absolut. Ja. Absolut. Und insofern. Aber ja, klar, jetzt, ja. Was machst du mit so viel Geld Spaziergang? Du, und die Strohten haben 32 Groschen, haben sie gesungen. Ach so. Das ist schön, ja. Die Reblaus von Max Moser. Ja. Ja, wenn's sein muss, machen wir schon. Aber jetzt machen wir die 32 Groschen vorher. Unbedingt. Jetzt lassen wir nicht auf uns sitzen, dass die Strohten die 32 Groschen spielen. Die haben sie uns gestohlen. Die haben sie uns gestohlen. Die war klar. Ja. Ja. Mei, den Anwalt werden wir nicht finden, aber ist auch wurscht, ne? Das ist eine Frechheit. Machen wir 32 Groschen. Markus Brunner. Ja. Da werden wir sofort vorgehen. Gerichtlich. Gerichtlich. Aber das Lied 32 Groschen hat geschrieben der Herschel Kohn. Die Leute kennen ihn eher unter dem Namen Hermann Leopoldi, der das Lied geschrieben hat in den frühen 30er Jahren und aber nie aufgenommen hat, also, weil dann kam ihm dazwischen sozusagen die harte Zeit des Nationalsozialismus und dann hat er's geschafft, obwohl er ja in Buchenwald gesessen ist, im KZ, hat er es dennoch geschafft, rauszukommen und dann auch die Flucht anzutreten nach Chicago. Und ich glaub, hauptsächlich war er in Chicago, wenn ich das jetzt recht in Erinnerung hab. Und dort hat er natürlich viel gespielt, in Cafés und so weiter und hat halt unter anderem dort auch dieses Lied 32 Groschen gespielt in einem Kaffeehaus und das ist mit aufgenommen worden, mitgeschnitten worden. Keine großartige Tonqualität, aber mehr als ausreichend, um sich was vorzustellen und um das zu spüren. Und so kam dieses Lied dann auch eben auf eine Schallplatte, nämlich auf die berühmte Schallplatte, was dann später als CD gegeben hat, rausgekommen ist, ja, ja. Leopoldi in Amerika. Großartige Scheibe. Und also wir haben das damals in den 90er, Ende 90er Jahre haben wir uns dieses Lied angeeignet, haben es aber von der Platte runtergehorcht, weil da hat's noch keine Noten gegeben. Mittlerweile gibt's Noten. Ja, also mittlerweile ist sein komplettes Werk veröffentlicht worden. Jetzt, ne? Wahrscheinlich. Das ist einfach, haben sie das gemacht. Du bist ja gemein. Aber da hast du schon recht, da muss man sich schon aufregen. Ja? Und dieses, so diese Stänkereien, so wie man früher unter die Musiker gehabt hat, immer, weißt du, das muss man wieder aufleben lassen, ein bisschen so, weißt du. Ja. Ja, klar. Nein, wir haben uns eh alle lieb, weißt du. Ja, na, wir sehen uns eh nicht. Das ist sehr wurscht, man sieht sich eh nicht. Schau, die Maggie ist da. Freunde, bin morgen Abend bei Hängeglasl Brunner. Moldner und Stirner, ja, ja, ja. Hab's mit Agnes schon ausgemacht, Mitglied bei Wiener Liedkunst. Na fein, lass mal alle schön grüßen. Jawohl, könnte schwere Kost werden mit Moldner, aber muss ich mal so sagen. Die Weidgert ist so, geh fremd, trink ein Bier. Bravo, Weidgert. Ist auch gut. Ja. Das war ein T-Shirt-Spruch. Geh fremd, trink ein Bier. Ja. Na gut, also 32 Groschen, wie gesagt, ein Lied, und wenn man sich jetzt aber vorstellt bei dem Lied, das hat er Anfang der 30er Jahre geschrieben und hat's erst aufgenommen, wie er nicht mehr in Wien daheim war, wie er im Exil war, auf der Flucht sozusagen. Das Lied wird bald 100 Jahre alt, das ist unglaublich. Ja, wirklich, ja. Wahnsinn. Es gibt schon so Zeiten im Leben, da geht einem alles daneben. Da lässt einem alles und jeder im Stich. Man zweifelt an allem, man zweifelt an sich. Und bin ich schon mal hin und wieder mir selbst und den anderen zuwider, trag ich mein Gemüt in die Reparatur, in Gottes freie Natur. Dann kauf ich mir für 32 Groschen einen Fahrschein nach Neuwaldeck. Da draußen hat die ganze Welt die Goschen und alle Sorgen, die sind weg. Und so leicht das Blut und so froh der Sinn, und ich hab den Mut, dass ich glücklich bin. Und alles das für 32 Groschen in der Nähe von Wien. Da draußen im Weltengetriebe, ja, da begegnet uns öfters die Liebe. Sie geht in Gestalt eines Mädels vorbei, mit lachendem Auge im lachenden Mai. Mein Mädel ist sehr bescheiden, dass mich alle Menschen beneiden. Wir küssen uns satt in der inneren Stadt, und wenn sie da Namenstag Katz. Dann kauf ich ihr für 32 Groschen einen Fahrschein nach Neuwaldeck. Da draußen halt die ganze Welt die Goschen und alle Sorgen, die sind weg. Und so leicht das Blut und so froh der Sinn, und ich hab den Mut, dass ich glücklich bin. Und alles das für 32 Groschen, ganz in der Nähe von Wien. In allen erdenklichen Staaten, da streiten die Herren Diplomaten, ob rechts oder links nur die Seligkeit wär, so streiten sie hin, so streiten sie her. Und wie schon die Großen der Erde, ja, so macht es die folgsame Herde. Sie folgt ihren Führern durch dünn und durch dick. Aber ich, wann ich hör Politik, ja, na ja, dann kauf ich mir für 32 Groschen einen Fahrschein nach Neuwaldeck. Da draußen halt die ganze Welt die Goschen und alle Sorgen, die sind weg. Und so leicht das Blut und so froh der Sinn, und ich hab den Mut, dass ich glücklich bin. Und alles das für 32 Groschen, ganz in der Nähe von Wien. Klasse Nummer vom Herrn. Weltklasse. 32 Groschen. Ja, ja, ja. Jawohl, schau, die Hetti hat sich das schon lang gewünscht, jawohl. Statt Achtel, Viertel, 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 jawohl. Der Busch hat Ringel gespielt, ja, das spielt eh. Ja, das mag er aber auch gern, das gefällt ihm, die Nummer gefällt ihm, ja. Ja, ja, ja. Dem Franz. Weltklasse, sagt der Musikraum, Rudi haut die Achtel rein. Ach so, ein Schas, sagt super bis morgen. Ich hab schon geglaubt, das meinst du, aber dabei ist es der Name. Super bis morgen. Ach so ein Schas, das heißt, wir sehen uns morgen. Wir sehen uns morgen, da freu ich mich. Fast wie ein Tango, ja, eh, war, ja. Fast, ja. Ja, ja, ja. Der Ickelschi, das hat schon die Stamperl rein. Was, Meller-Medley, Jösses, na ja, haben wir auch noch offen, ja, ja. Dann werden wir schon langsam, aber sicher ja, in die Zielgerade uns begeben, nicht wahr? Ich würd sagen, ich werd das Medley anfangen, versprochenerweise mit der Filz, wie heißt sie, mit der Reeblase. Und dann gehen wir weiter, ne? Dann schauen wir weiter, ja. Lass mich umschlagen. Duddeltour, warte, nimm noch einen Schluck. Nimm noch einen Schluck. Nimm noch einen Schluck. Ich nehme den Rest. Allein wie das klingt. Oh, ist schon warm. Allein wie das klingt, wenn ich sage, nimm noch einen Schluck und du, ich nehme den Rest. Das ist ein Wahnsinn natürlich. Ich weiß nicht, was es ist, ich trink so gern ein Flascherl Wein. Da muss kein besonderer Anlass oder gar ein Sonntag sein. Ich sitz oft stundenlang allein auf einem Fleckerl, in einem Weinlokal, in einem stillen Eckerl. An anderen Menschen wäre das vielleicht zu dumm, aber ich bin selig und ich weiß genau warum. Weil ich muss im früheren Leben a Reeblas gewesen sein, sonst wär die Sehnsucht nicht so groß nach einem Wein. Aber drum tu ich den Wein ja nicht trinken, nein, ich tu ihn beißen. Ich hab den Roten grad so gern, als wie den Weißen. Und schwören könnt ich, dass ich eine Reeblas gewesen bin. Ich weiß bestimmt, ich hab gehaust in einem Weingarten bei Wien. Drum hab den Gumpoldskirchner ich so vom Herzen gern. Und wann ich stirb, möcht ich a Reeblas wieder wern. Wie mer kleine Kinder waren, haben mer angestellt allerlei. Da hat für uns die größte Freud a Haustorleiterin. Der Hausmeister is außagrennt, derwischt hat er mi nie. Ich hab em lange Nasen zeigt, vom Haustor vis-à-vis. A Klinkerlpartie war das Höchste für mich. Leider kennt's zur Freude nur alles Kleine. A Klinkerlpartie, der das leid, der war ich. Nur wann's groß bist, is alles dahin. Und hab ich manches Mal so meine Schimpfer gekriegt, das war mir die Gaude wert, das war mir die Gaude wert. Und hat die Frau Mama mir öfters eine zischt, so war das nie. Der Hausmeister, weil der hat mich net erwischt bei meiner Klinkerlpartie. Der, was leid, der war ich. Nur wann's groß bist, is alles dahin. Laufen's geschwind zur Bank. Und hab ich manches Mal so meine Schimpfer gekriegt, das war mir die Gaude wert, das war mir die Gaude wert. Und hat die Frau Mama mir öfters eine zischt, so war das nie. Der Hausmeister, weil der hat mich net erwischt bei meiner Klinkerlpartie. Der, was leid, der war ich. Nur wann's groß bist, is alles dahin. Nur wann's groß bist, is alles. Hab a bissel a Geduld mit mir und sei net bös auf mich. Jeder hat so seine Fehler, ich bestimmt, vielleicht auch du. Hab a bissel a Geduld mit mir und sei net bös auf mich. Irgendwann werd ich mich ändern und der Grund dafür bist du. Wer hat mit sanfter Hand mir manches abgewöhnt? Du. Hat manches harte Wort mit Zärtlichkeit versöhnt? Du. Wer hat mir jemals mehr gegeben wie rem? Nur du. Wer hat mehr Recht auf mein Leben, wann net du? Tausendmal du. A bissel a Geduld mit mir und sei net bös auf mich. Irgendwann werd ich mich ändern und der Grund dafür bist du. Irgendwann werd ich mich ändern und der Grund dafür bist du. Falsch. Jawohl. Ich war kurzfristig in der falschen Falsche Tonart kurz, aber es macht nichts. Ich muss den Zeigefinger heben. Absolut wichtig, die Hätti. Schweizer Franken lese ich hier. 20 Schweizer Franken vom Hätti. Hätti, danke dir. Hätti, Weltklasse. Hätti. Dankeschön. Leiwand. Sehr leiwand, vielen Dank. Ich hab gar nicht hingewiesen heute, gell, auf den Schmattes. Nein, ich hab auch nicht drauf gedacht. Ja, ich blend's ein. Ich blend eich. Blenden Sie. Einen Obolus für die Musik, einen Schmattes, denkt eich, der Hut geht durch, nur dass das halt virtuell ist. Ich dank eich schee. Dankeschön. Informationen stehen natürlich auch in der Videobeschreibung unten drinnen. Wir danken euch für jeden Cent. Für jeden Cent, ne? Für alle Cent, Gold-Cent vor allem, ne? Gute Nacht, Bussi aufs Bauchi, Ugly Gastic, pfiat di. Ugly Gastic, pfiat di. Was haben wir da? Ach so, schau. Morgen zu Geburtstag, lieber rot oder weiß? Was, für mich einen Wein? Na ja, boah, boah, wenn du das meinst, na, einen weißen, einen weißen, wenn ich mir's aussuchen darf, einen weißen. Oh, da freu ich mich aber schon. Glanzleistung, sagt, ich glitsch diese Bubbles, dass ich's rausbring. In 2 Stunden klingelt es bestimmt. Was meinst du, Lichtmusikraum? Ach so, schau, was da steht? Nein. Super Unterhaltung, vielen Dank, sagt der Carsten Miert, danke schön, echt leiwand, mag das sowieso nicht. Klaus, hast du nicht morgen Geburtstag? Ja, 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 morgen hab ich Geburtstag. Morgen hab ich Geburtstag, morgen hab ich Geburtstag. Und drum hören wir jetzt auf. Nein, nicht wegen Geburtstag, nicht wegen Geburtstag, aber sondern weil die Flasch leer ist und ja. Ich such mein Gleichgewicht, der Rudi Korbes. Machen wir das zum Abschluss. Machen wir Abschluss. Machen wir Abschluss so. Und dann machen wir zum Abschluss. Dann gleich weiter, das ist Abschluss. Können wir machen. Nummer, ne? Kann man auch Bitcoin spendieren, selbstverständlich. Selbstverständlich, ja. Aber weiß jetzt nicht, wohin ich gehe. Haben wir noch nicht. Haben wir nicht, aber es geht. Das sicher kann man das. Wir haben noch kein Kryptokonto. Kein Kryptokonto haben wir nicht, ne? Also ich hab schon eins, aber Ah, ich hab keins. Ja, also ich hab eins, ich hab schon eins, ja. Edelmetallkonten. Ja, das hab ich auch. Ja, ich mein, hab ich nur das Konto, nicht? Ich hab nichts drauf liegen. Also das Depot, ein Depot hab ich. Depot, ja, ja. Aber ich hab nicht einmal den Schlüssel dazu. Ich hab grad nur das Platzl im Depot hab ich schon reserviert, falls ich mal Gold kauf. Wie jung wird der Herr, sagt die Wildcat. Na ja. Na ja, schaut's Was soll das sagen? Wie soll ich das sagen? 48, 1975 geboren. Wahnsinn, sozusagen wie im Flug verlaufen. Bis auf die Schulzeit. Die Schulzeit hat sich gezahlt, aber alles andere, es ist nicht schnell gegangen. Muss ich echt sagen. Ja, stimmt, ja, ja. Schulzeit. Vielleicht sollte ich wieder in die Schule gehen, dann geht die Zeit wieder langsamer. Hab ich aber echt wirklich nicht vor. Na gut, dann pass auf, dann machen wir das wirklich so. Wir danken euch herzlichst. Danke euch, ja. Wir danken euch herzlichst für euer Dabeisein, für die große Zuschauerschar, die vom Zonko umgeschaut hat. Taugt mir wirklich. Danke an Zonko, dass er da sicherlich die Werbetrommel gerührt hat und gesagt hat: „Burschen, ich muss jetzt aufhören, weil um Viertel eine sind die 16er Buam und dann haben sicher ein paar umgeschaut.“ Ich danke euch vielmals dafür. Schaut mal wieder so vorbei, tät mich auch freuen. Danke für einen Schmattes, den ihr uns reinhaut. Und wir verabschieden uns. Man kann uns auch so engagieren. Ja, kann man. Feste, Firmenfeiern, richtig, und dergleichen. Richtig. Also man muss uns nicht nur was überweisen, man kann auch Leistung erwarten. Aber man muss keine Leistung, man kann auch sowas überweisen. Also Hauskonzerte, Salons und so weiter. Alles da. Alles, alles. Alles da. Jetzt gehen wir's an, der Ackerl ist da, der Ackerl ist da. Jetzt gehen wir's an mit der Schlussnummer. Ich geh gemütlich heim, da steckt noch wer am Tag. Herrgott, na, was hab ich geflucht, was a Bsoffener auf der Gasse sucht. Da hat der Lackel plärrt, was suchen S' auf der Erd? Da hab ich diesem Grobian erklärt: Ich such mein Gleichgewicht auf alle Viere, weil anders find ich's net, na, na, das Gspiere. Ich hab's bestimmt noch gehabt vor einer Stund. Jetzt gröll ich umetum, als wie a Hund. Ich such mein Gleichgewicht, das brauch ich wieder, sonst haut's nach jedem Schritt mich wieder nieder. Und wann ich's gefunden hab, zahl ich en Liter Wein. Bravo, Patrick, jawohl. Fangt er dann wieder an, die Umeinander-Gröllerei. Na, das is net schee, die Leit glauben, ich lern geh, weil ich auf alle vier umrutsch, wie a Baby mein Krawatten lutsch. Kommt ein alter Mann und schreit so laut er kann: Jetzt ziehen die Leit die Hund wie den Menschen an. Ich such mein Gleichgewicht auf alle Viere, weil anders find ich's net, na, na, Allerweil. Bravo. Fangt er dann wieder an, die Umeinander-Grölerei. Ich sah aus dem Augenwinkel etwas in Orange hier. Drum hab ich net weitergespielt, sondern hab ich's zu Ende angenommen, weil der Dampfhammer 57 haut ebenfalls Jawohl. 20 Schweizer Franken rein. Weltklasse. Ich dank dir herzlichst. Ich hab noch was im Glasl, das heißt, ich kann auf dich trinken. Auf dich mit einem herzlichen Dank und natürlich auf euch alle. Schön war's mit euch. Danke vielmals. Leiwand war's. Und ich freu mich aufs nächste Mal, wenn's wieder heißt: Grüß dich, servus, küss die Händ. Aber jetzt dabei können wir einfach nur einen Vorschlag machen, und zwar dem Herrn Wirten. Ein letzter Vorschlag. Der Abend mit euch war wunderschön. Es hat uns gefreut. Aber für heut ist das ein allerletztes Lied. Ich glaub, ein Blödsinn, oder? Der Text, was ich. Der Anfang hätt schon passt. Der Anfang aber nur, gell? Herr Wirt, ein Vorschlag. Ein letztes Viertel. Der Abend mit euch war wunderschön. Es hat uns gefreut. Aber für heut singen wir das allerletzte Liedl. Weil jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Wir haben heut gesungen und haben viel gelacht, den Abend miteinander verbracht. Es ist auch geweint worden bei manchen Lied. Wir haben was getrunken und haben was gegessen, den Alltag miteinander vergessen. Doch sind wir ehrlich, wir werden schon langsam mied. Herr Wirt, ein Vorschlag. Ein letztes Viertel. Der Abend mit euch war wunderschön. Es hat uns gefreut. Aber für heut singen wir das allerletzte Liedl. Weil jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Und wie ich bei meinem letzten Viertel sitz, denk ich an meine blöden Witz, an die schönen Wiener Lieder und an die Gemütlichkeit. Wir haben heut Boscht gesungen viel, aber gegen End wird's langsam still. Und so hat auch jede Stimmung ihre Zeit. Herr Wirt, ein Vorschlag. Ein allerletztes Viertel. Der Abend mit euch war so leiwand, das hat uns wirklich sehr gefreut. Aber für heut ist das das allerletzte Liedl. Weil jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Pfiat euch Gott, macht's es gut. Alles Liebe, Baba.